السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن لا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، درسنا باللغتين العربية والألمانية، ونتابع بارك الله فيكم في سنن الترمذي. نتابع بإذن تعالى في سنن الترمذي بارك الله فيكم لكم خيرا. وكنا قد وصلنا إلى حديث 3069 عن ابن عباس رضي الله عنه قال: أتى أناس النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، أنأكل ما نقتل ولا نأكل ما يقتل الله؟ فأنزل الله: فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين، إلى قوله تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. قال تعالى: فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين، وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه، فقد فصل لكم ما حرم عليكم إلى ما اضطررتم إليه، وأن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم، إن ربك هو أعلم بالمعتدين، وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يفترون، ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه، وإنه لفسق، وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم، وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. الدابة التي يجوز لنا، أو الأنعام عفوا، الأنعام التي يجوز أكلها، أكلها يكون بشرط أن تذكى ذكاة شرعية أو أن تكون صيدا. فهذا الذي أنزله الله سبحانه وتعالى. فهم قالوا: نحن نقتل، يعني نحن نصيد أو نذبح، فهذا نأكل. أما الذي يموت حتفا، يعني يموت لنفسه، الله سبحانه وتعالى يقتل، ليش ما نأكل؟ فأنزل الله سبحانه وتعالى: فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين، وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه، وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. فلذلك لا يجوز أكل لحم، لا يجوز أكل اللحم إلا إذا كان قد ذكي،
الذكاء زكاة شرعية. وإذا دخل الشك فيترك اللحم. ونحن بارك الله فيكم أهل الإسلام نأكل من ذبائح المسلم اليهودي والنصراني. فهناك شروط: أولا أن تكون هذه الأنعام حلال أكل لحمها، حلال أكل لحمها. ثانيا أن يكون الذابح مسلم نصراني يهودي أو يهودي. ثالثا أن تذبح حسب تعاليم الإسلام، بحيث أن يقطع، بارك الله فيكم، الوريد إلى الوريد ويقطع ما هو المري والبلعوم. فهذا هو الذبح الصحيح. فإذا شك في ذلك، شك يعني شك الإنسان، فلا يأكل. أما عند اليهودي والنصراني فيسمي المسلم ويأكل. إذا كان قد ذبح وإذا كان الحيوان حلالا. فقالوا: يا رسول الله، أنأكل ما نقتل ولا نأكل ما يقتل الله؟ يعني نأكل نحن الذي ذبحناه أو صدناه ولا نأكل الذي أماته الله؟ فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآية: وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. وما في ضرورة هون، يعني مثلا في بلاد الأوروبية يقول لك في ضرورة للحم، قال في ضرورة لا، إذا ما أكلت لحم ما تموت، ثم فيك تأكل لحم سمك وتأكل لحم آخر فيكون حلال، فنسأل الله العافية والسلام. وهذا طبعا بارك الله فيكم أن يعني الإنسان يتلاعب في أمر الله سبحانه وتعالى، وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. نسأل الله العافية والسلام. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. حديث 3962 von Sunan al-Tirmidhi. Und es geht um die Ayat 118 bis 121 von Surat Al-An'am, Surat 6. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Abdullah ibn Abbas, radhiyallahu anhu, sagte: Einige Leute kamen zum Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zum Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam, und sagten: Wir essen von dem, was wir töten. Wieso dürfen wir nicht von dem, was Allah sterben lässt, nicht essen? Das wird, wir schlachten oder wir jagen. Da essen wir davon. Essen wir davon. Aber was ist mit dem, was Barakallahu fikum stirbt, von Tieren? Das dürfen wir nicht. Wieso? Weil am Ende beides stirbt. Dann hat Allah subhanahu wa ta'ala herabgesandt: فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ. Ist von dem, an dem der Namen Allah subhanahu wa ta'ala verkündigt wurde, wenn ihr an Zeichen Allah subhanahu wa ta'ala glaubt. Und wieso ist denn nicht davon, wenn der Name Allah subhanahu wa ta'ala erwähnt wurde? Und Allah hat euch alles erklärt, was euch verboten ist, außer wenn es notwendig ist. Und es gibt viele, die durch ihre Gelüster irre gehen ohne Wissen. Und Allah subhanahu wa ta'ala kennt die Leute,
die die Grenzen überschreiten. Und ihr sollt alles von Sünde, was öffentlich ist und was nicht öffentlich ist, unterlassen. Diejenigen, die Sünde begehen, sie werden zur Rechenschaft gezogen für dessen, was sie getan haben. Und ihr dürft nicht davon essen, wenn der Name Allah subhanahu wa ta'ala nicht erwähnt wurde. Und das ist Fisq, das ist Haram. Und die Shayatin, die Teufel, sie geben oder sie vermitteln ihren Anhängern, dass sie mit euch streiten, dass wir diskutieren. Und wenn ihr ihnen folgt oder Gehorsamkeit leistet, dann seid ihr Mushrikun, seid ihr von den Leuten, die Allah subhanahu wa ta'ala etwas beigesehen. Barakallahu fikum, es geht darum, die Frage, wir schlachten und wir gehen auf Jagd und von dem, was wir geschlachtet haben, was wir gejagt haben, essen wir. Aber wenn etwas stirbt von Tieren hier, zum Beispiel ein Schaf oder eine Kuh, wieso dürfen wir das nicht essen, das Fleisch nicht essen? Dann hat Allah subhanahu wa ta'ala diese Ayat herabgesandt. Das bedeutet, Allah hat euch erklärt, wie er das macht. Wie hat Allah subhanahu wa ta'ala uns erklärt? Barakallahu fikum, wir Muslime. Wir Muslime. Wir dürfen Fleisch von bestimmten, erstmal von erlaubten Tieren erstmal verzehren. Das wird essen. Das nicht von jedem Tier, sondern von bestimmten erlaubten Tieren. Zweitens, dies muss, barakallahu fikum, nach Schlachtung oder Jagd geschehen. Und dafür muss man, oder man muss Allah subhanahu wa ta'ala erwähnen, bevor man schlachtet, sagt man Bismillah, oder bevor man etwas jagt, sagt man Bismillah. Wer macht das? Muslim, Jude oder Christ? Alles andere dürfen wir. Und wenn das geschlachtet wird, dann sollte man an die Regeln halten, die im Islam sind. An die Regeln, die im Islam sind, sich halten. Das heißt, barakallahu fikum, das hat Allah uns beigebracht. وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ. Allah hat euch dann alles erklärt, detailliert erklärt, was Haram ist. Haram ist, dass man von Tieren, die nicht erlaubt sind, isst, wenn sie nicht geschlachtet werden, wenn die nicht aufgejagt werden und wenn der Schlachter oder der Jäger nicht einer von drei ist, Muslim, Jude, Christ. Wenn man Zweifel hat, dann nicht essen. Nicht essen. Das heißt, beim Fleisch ist die Sache so. Zum Beispiel bei Brot, wenn du Zweifel hast, kannst du essen. Bei Wasser, wenn du Zweifel hast, kannst du trinken. Aber bei Fleisch, wenn du Zweifel hast, darfst du nicht essen. Warum? Weil man kein Fleisch essen darf, außer dass diese Bedingungen dafür dabei sind. Wenn aber ein Christ zum Beispiel oder Jude geschlachtet hat oder gejagt hat und er hat den Namen Allah nicht erwähnt, dann hier sagen wir Bismillah und essen wir. Barakallahu fikum, die Überlieferung von Aisha, die sagte, es kamen Leute zum Propheten, die waren neu im Islam. Sie haben ihn gefragt, es gibt Leute, die uns Fleisch schenken, geben. Dürfen wir davon essen? Und wir wissen nicht, ob sie den Namen Allah erwähnt haben oder nicht. Dürfen wir davon essen? Der sagt, sagt Bismillah und isst. Das ging darum hier in der Überlieferung von Aisha, um Namen Allahs zu erwähnen.
Das heißt, ein Jude oder ein Christ, wenn er geschlachtet hat, den Namen Allah nicht erwähnt hat, dann sagen wir Bismillah und essen wir, kein Problem. Wenn ein Muslim vergessen hat, Bismillah zu sagen, sagen wir Bismillah und essen wir. Aber das geht nicht nur um Namen Allah subhanahu wa ta'ala beim Schlachten, sondern das geht um Schlachten an sich selbst. Das wird, wie das im Islam ist, dass man zwei die Hauptschlagadern schneidet und die Luftröhre und die Speiseröhre. Ja, wenn man das nicht gemacht hat, dann ist das, dann dürfen wir davon nicht essen. Egal, wer das macht. Egal, ob man Allah subhanahu wa ta'ala erwähnt hat oder nicht. Deshalb, Namen Allah zu erwähnen, Schlachten, Regeln beachten und der Schlachter oder Jäger, wer das ist. Das ist ein komischer Weise, das war Allah, selbst weil Allah subhanahu wa ta'ala sagt, in Surah 121, ولا Entschuldigung, in Ayah 121, ولا تأكلوا ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. Das wird, ihr dürft nicht davon essen, wenn der Name Allah subhanahu wa ta'ala nicht erwähnt wurde. Aber Allah subhanahu wa ta'ala hat uns dann erlaubt, dass wir das Schächten oder das Fleisch, was die Juden und Christen geschlachtet haben, dass wir davon essen. Aber andere nicht. Deshalb hier, hast du Zweifel, dann nicht essen. Hast du Zweifel an Schlachtung und sowas, nicht essen. Ist der Schlachter, weißt du, dass ein Schlachter Jude, Christ oder Muslim ist und du hast Zweifel, ob er den Namen Allah erwähnt hat oder nicht, dann sagst du selber Bismillah und essen. Hast du Zweifel an Schlachtung, an sich selbst oder an die Person, dann ess nicht. Allah Ta'ala ala. Und deshalb diese Diskussion hier in Europa, manche Leute sagen, naja, frag nicht, sag Bismillah und iss, und die kaufen von diesen Märkten hier, von den Kuffar, ohne zu fragen und sowas, das ist ein großer Fehler. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Wa'an Abdullah ابن مسعود قال من سره أن ينظر إلى الصحيفة التي عليها خاتم محمد صلى الله عليه وسلم فليقرأ هذه الآيات قل تعالى واتل ما حرم ربكم عليكم إلى قوله لعلكم تتقون. بارك الله فيكم. قال ضعيف الإسناد. طبعا هذا فيه ضعف قول عبد الله بن مسعود فيه ضعف, ولكن الآيات هذه هي آيات بارك الله فيكم الوصايا العشر, وهذه آيات عظيمة, وهي الآيات 151 إلى 153 من سورة الأنعام بارك الله فيكم. لكم آخر قل تعالى وأتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بشيء وبالوالدين قل تعالى وأتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفاحشة ما ظهر منها وما بطن ذلكم وصاكم ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى ذلكم وصاكم وبحد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا وعن يمينه وعن شماله خطوطا وقال وعلى رأس كل خط منها شيطان هذه السبل وعلى رأس كل خط منها شيطان يدعو الناس ليخرجهم عن الصراط. لذلك هذه الآيات بارك الله فيكم فيها وصايا عظيمة وهي عشر وصايا. أولا قال تعالى قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بشيئا, يعني حرم الله عليكم الشرك
وحرم عقوق الوالدين، أمركم بالإحسان الوالدين، وحرم القتل، قتل الأولاد من إملاق أي من فقر، من فقر. وحرم الله سبحانه وتعالى قرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن، يعني ما ظهر فحشه وما لا وما بطن فحشه. وحرم قتل النفس، قتل النفس إلا بالحق. فهذه خمس وصايا. ثم قال ولا تقربوا مال اليتيم، ما يقرب مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. ويجب على الإنسان أن يفي بالكيل والميزان، وإذا قال أن يعدل وأن يفي بعدل الله سبحانه وتعالى. صاروا تسعة، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، وهي العاشرة، وهي العاشرة. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه sagte, wer sich freut, Testament vom Propheten sallallahu alaihi wasallam zu sehen und Stempel vom Propheten sallallahu alaihi wasallam ist drauf, dann sollte man die Ayat قل تعالى واتل ما حرم ربكم عليكم, kommt her, damit ich euch erzähle, was euer Herr euch verboten hat. Die Ayat 151 bis 153 von Surat Al-An'am. Und diese Ayat, die sind sehr wichtig, Barakallahu fikum, die sind wirklich die 10 Gebote des Islam. Die 10 Gebote des Islam. Und zwar, قُلْ تَعَالَ وَأَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Erstmal, es ist verboten, Schirk zu begehen. Schirk zu begehen. Zweitens, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, dass man gut zu den Eltern ist, das bedeutet, dass es verboten, dass du deine Eltern schlecht behandelst. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ, und das ist verboten, dass man die Kinder tötet, weil man arm ist. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَبَطَنٍ, man sollte das Verabscheuliche nicht nähren, sich nicht nähren, ob diese bekannt sind oder nicht bekannt, ob diese Verabscheulichkeit, sage ich jetzt, geheim gemacht wird oder öffentlich gemacht wird. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, und ihr dürft die Seele, die Allah subhanahu wa ta'ala gegeben hat, nicht töten oder die Person nicht töten, außer wenn das rechtens ist. Das sind fünf. Und dann sagt Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, man sollte sich das Vermögen einem Weißen nicht nähern, außer wenn das mit der besten Art und Methode ist. وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ, barakallahu fikum, das bedeutet, man sollte, wenn man etwas misst oder etwas wiegt, man sollte gerecht sein. لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا, das bedeutet, Allah verlangt nicht von einer Seele, was sie nicht aushalten kann und ertragen kann. Das ist wichtig. Warum? Weil wenn du etwas wiegst oder etwas misst, ja, es kann sein, dass manchmal zum Beispiel jemand will von dir 900 Gramm und du gibst ihm nur 103. Oder du gibst ihm 899. Deshalb, das, da hat Allah subhanahu wa ta'ala, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wir verlangen von einer Seele nicht mehr, als was sie ertragen kann, machen kann. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى, das ist siebte, oder achte, Entschuldigung. Und wenn ihr etwas sagt, dann müsst ihr, oder Aussage betätigt, dann müsst ihr gerecht sein und müsst die Wahrheit sagen, auch wenn die Person nahe Verwandter ist. وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, das wird, und der Vertrag Allah subhanahu wa ta'ala oder Bund Allah subhanahu wa ta'ala muss sie einhalten. Und dann sagt Allah subhanahu wa ta'ala, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا, und das ist mein Weg, ein gerader. فَاتَّبِعُوهُ, folgt ihm. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat eine Linie gezeichnet und rechts und links ein paar Linien. Und er hat gesagt, auf jede Linchen von diesen kleinen gibt es einen Shaitan, der versucht, die Leute von dieser Linie abzubekommen.
Deshalb diese Ayat sind wichtig und diese 10 Gebote sind sehr wichtig für uns Muslime. Aber leider, es gibt hier ein bisschen Schwäche in der Aussage von Abdullah ibn Mas'ud, nicht in der Ayat und der Erklärung, sondern in der Aussage, nur man sarra wa yanzura ila wasiyati Muhammad lati alayha khatama. 3071 وعن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم في قول الله عز وجل أو يأتي بعض آيات ربك قال طلوع الشمس من مغربها طلوع الشمس من مغربها بارك الله فيكم قال تعالى هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون يا أخو بارك الله فيكم قبل الساعة قبل الساعة هناك علامات للساعة ومن علامات الساعة طلوع الشمس من مغربها أو من الغرب فأبو سعيد قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أو يأتي بعض آيات ربك قال طلوع الشمس من مغربها يعني هذه الآية تدل على أنه هناك في علامات للساعة ومن هذه العلامات طلوع الشمس من مغربها بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا 3071 und zwar Abu Sa'id radhiyallahu anhu erzählte vom Propheten صلى الله عليه وسلم dass er als er das las أو يأتي بعض آيات ربك oder dass einige Zeichen Allah سبحانه وتعالى kommen er sagte صلى الله عليه وسلم dass die Sonne vom Westen aufgeht vom Westen oder von ihrem Untergang aufgeht. Das geht darum, Barakallahu fikum, vor der Stunde, das wird vor dem letzten Tag, gibt es Zeichen. Und von diesen Zeichen ist, dass die Sonne vom Westen, nicht Osten, aufgeht. Die Ayah 158 von Surat, der 158 von Surat Al-An'am, ist ein Beweis dafür. Weil das wird in dieser Ayah erwähnt, sehen Sie etwa, dass die Engel kommen oder dass dein Herr kommt oder dass einige Zeichen Allahs oder deines Herrn kommen. Wenn diese Zeichen vorkommen oder kommen, dann wird eine Seele, die keine Reue gezeigt hat und kein Iman verinnerlicht hat, nichts mehr helfen können und nützen können. Und wir warten und ihr wartet. Das bedeutet, إذا جاءت الآيات ما في توبة. Das heißt, wenn die Zeichen erscheinen, dann gibt es keine Taube mehr. Und da gibt es nicht mehr, dass man sagt, ja, jetzt kehre ich zu Allah subhanahu wa ta'ala zurück. Gibt es nicht. Deshalb, man sollte nicht darauf warten, dass diese Zeichen kommen und dass die Strafe kommt oder dass der letzte Tag kommt, sondern davor muss man Allah subhanahu wa ta'ala um Verzeihung, Vergebung bitten. Davor muss man Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum, davor muss man Allah subhanahu wa ta'ala fürchten und den richtigen Iman zeigen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala bewahren. Und das ist ein Beweis aus dem Koran, dass diese Zeichen vor der Stunde kommen werden, wie zum Beispiel dieses große Ereignis, dass die Sonne vom Westen aufgeht. Übrigens heute in der Wissenschaft auch sagen sie, es wird eines Tages kommen, dass die Erde sozusagen stoppt und dass es wieder umgekehrt sich dreht oder um sich dreht. Und das ist, Allahu a'lam, könnte dieser Tag sein, dass die Sonne vom Westen aufgeht. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث إذا خرجنا
لم ينفع نفسا إيمانها، لم تكن آمنت من قبل. الآية الدجال والدابة وطلوع الشمس من المغرب أو من مغربها. إذن الدجال، الدابة وطلوع الشمس من مغربها. أي إذا أتت هذه الآيات لم تكن، لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. وهذه من علامات الساعة الكبرى. بارك الله فيكم وزاك الله خير. بارك الله فيكم. أخ حديث 3072. Und zwar Abu Huraira radhiyallahu anhu erzählte vom Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er gesagt hat: Drei, wenn sie erscheinen, dann hilft eine Seele kein Iman mehr, wenn diese Seele den Iman nicht verinnerlicht hat. Das wird die 158 von Surat Al-An'am. Und zwar Ad-Dajjal, der große Scharlatan, Ad-Dabba, das Vieh, وطلوع الشمس من المغرب ومن مغربها، und dass die Sonne vom Westen aufgeht oder von ihrem Untergang aufgeht. Und das sind drei Zeichen, große Zeichen vor der Stunde. Barakallahu fikum wa jazakumullah. وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل وقوله الحق: إذا هم عبدي بحسنة فاكتبوها له حسنة فإن عملها فاكتبوها له بعشر أمثالها، وإذا هم بسيئة فلا تكتبوها، فإن عملها فاكتبوها بمثلها، فإن تركها وربما قال لم يعمل بها فاكتبوها له حسنة. ثم قرأ: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. يا 160 بارك الله فيكم من سورة الأنعام، الآية 160 من سورة الأنعام. إذا هم العبد بالحسنة، هم بالحسنة، هم يعني راضي يفعل شيء فيه حسنة، فتكتب له حسنة إذا ما فعل، أما إذا فعل فتكتب له عشر أمثالها، يعني عشر حسنات. إذا هم بسيئة، فإذا فعلها تكتب له سيئة واحدة، فإذا تركها تكتب له حسنة. وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى على عباده: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. بارك الله فيكم وزاك الله خير. أبو هريرة رضي الله عنه قال: dass der Gesandte Allah صلى الله عليه وسلم sagte: Allah عز وجل sagt und sein Wort ist die Wahrheit. Wenn mein Diener etwas Gutes tun will, dann bekommt er dafür, oder man muss für ihn, oder Allah befiehlt seinen Engeln, dass sie eine gute Tat für diesen Diener schreiben. Wenn er diese Tat, gute Tat, begeht, dann werden 10-fache geschrieben. Und wenn ein Diener etwas Schlechtes machen will, aber der macht das nicht, dann bekommt, dann bekommt man nur eine schlechte Tat geschrieben. Und wenn er das nicht tut, dann bekommt er dafür eine gute Tat geschrieben. Und dann hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam die Ayah: Wer eine gute Tat begeht, dann bekommt er das Zehnfache dafür. Und wer eine schlechte Tat begeht, dann wird nur eine schlechte Tat geschrieben. Und sie werden nicht so unrecht behandelt. Das heißt, Barakallahu fikum, Allah ist mit uns barmherzig. Du willst etwas, du hast eine starke Absicht und du sozusagen, du willst das tun. Du hast diese Wille und du willst was tun. Dann bekommst du dafür, wenn du das tust, eine gute Tat mal 10. Und wenn du das nicht tust,
dann bekommst du trotzdem eine gute Tat. Wenn du eine schlechte Tat tun willst und du tust das nicht, dann bekommst du eine gute Tat geschrieben. Und wenn du das tust, dann nur eine Sünde. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Und natürlich, die Sünden sind verschieden und die guten Taten sind auch verschieden. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Somit sind wir durch, barakallahu fikum, mit Surat auch Al-An'am, von Surat Tirmidhi, vom Kitab al-Tafsir. Vom Kitab al-Tafsir, barakallahu fikum, sagum achim. Das wird hakada, wasanna ila Surat al-A'raf, inshallah. سورة الأعراف أسأل الله يتقبل منا ومنكم خير الحديث عن أبي بكرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يقول لا يقضي أحدكم أو أحد بين اثنين وهو غضبان لا يقضي أحد أو أحدكم بين اثنين وهو غضبان غضبان الحديث طبعا رواه البخاري ومسلم بارك الله فيكم unser Hadith für diese Woche ist keiner darf zwischen zwei Leuten richten, wenn dieser aufgeregt ist oder genervt ist oder zornig ist. Und dazu gehören andere Themen, die sozusagen keinen klaren Kopf für eine Person machen. Das heißt, wenn man keinen klaren Kopf hat, dann sollte man das nicht tun. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. طيب, dann kommen wir zum Koran. Surat Al-Qamar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر اقتربت الساعة وانشق القمر اقتربت الساعة وانشق القمر اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا صرصرا في يوم نحس مستمر صرصرا في يوم نحس مستمر إنا أرسلنا عليهم تنزع الناس كأنهم لا حول ولا قوة إلا بالله إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر في يوم نحس مستمر لحم المكرم ناخذ منها هاي زيادة خلاص هو آية فقط بس شبي مال اليوم صاعد أنا قال ما شاء الله قلب هجوم اليوم الواقع بارك الله فيكم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة خافضة رافعة خافضة رافعة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست الجبال بسا فكانت هباء
بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون والسابقون السابقون أولئك المقربون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم ثلة من الأولين ثلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون ولحم طير مما يشتهون وحور عين وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود في سدر مخضود وطلح منضود وطلح منضود وظل ممدود وظل ممدود وظل ممدود وظل ممدود هنا نقف بإذن تعالى بارك الله فيكم هي اشتوبن فيها وقم مهما بيتا بقى الله سبحانه وتعالى فمين فنوك عنيمة بقى الله سبحانه وتعالى ونسعب دم غيثي بيكسلام فيستيقن الذي عنده سؤال يتفضل لايدا تبقود اجوستا منتنت بابنا بروبلم هويتا متبالتوك ده رام mein Raum kann ich nicht finden. Und deshalb haben wir einen anderen Raum mit am Ende nur eins dazu. Deshalb aufpassen, Barakallahu fikum, weil ich merke, dass das die Brüder und Schwestern nicht drin sind. Ich weiß nicht, was los ist, aber ich habe den Raum nicht gefunden und ich kann auch in den Raum nicht rein. Warum, wieso? Allahu a'lam. Okay. Wenn ihr Fragen habt, dann bitte schön über Palto, über verschiedenen Barakallafikum Programm. Sonst kommen wir zu Ende. Möge Allah subhanahu wa ta'ala mir für euch annehmen. مثلا انت قلت ان احنا ما ناكل الا من ذبيحة اليهود او النصارى. اليهود كانوا زمان واليهود الحس والنصارى كانوا زمان والنصارى الحس كله واحد هم؟ نعم. ها؟ نعم. لا
لأنه على زمن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا كان يقول يهود كانوا يقولوا عزير بن الله، وكان تقول النصارى عيسى بن الله. فهذا أو هذا فما في مشكل، بارك الله فيك جزاك الله. الله سبحانه وتعالى أحل لنا ذلك. نقول ذاك wir dürfen von dem Schlachten von den Juden und von den Christen essen. Also sind Juden die Christen von damals wie heute? Ja, auch damals haben die Juden und die Christen das Gleiche gesagt. Die Juden haben gesagt, Azra wäre Sohn Gottes, und Christen haben gesagt, Jesus wäre Gottes, Sohn Gottes. Deshalb ist das Gleiche. Barakallahu fikum, Jazakallahu khair. Wer ist genau mit Ahlul Kitab gemeint? Bei Christen etwa jene, die sagen, Isa sei Gott oder sein Sohn, oder er, die mit Isa gelebt haben und ihm gefolgt sind. Barakallahu fikum, Jazakallahu khair. Die Christen sind die Leute, die sich zum Christentum bekennen, und die sind verschiedene Gruppen. Die sind verschiedene Gruppen. Ursprünglich waren, barakallahu fikum, die Christen drei Gruppen. Eine Gruppe hat gesagt, der Gott war bei uns und er wurde aufgehoben oder des in den Himmel. Und dann die zweite Gruppe, die haben gesagt, Sohn Gottes war bei uns und der ist aufgehoben zum Himmel. Und die dritte Gruppe, die haben gesagt, der Prophet Gottes und Gesandter Gottes, Isa, war mit uns und er wurde aufgehoben. Die zwei Gruppen, die gesagt haben, Gott, Isa ist Gott und Isa ist Sohn Gottes, die haben sich verbündet und die haben die dritte Gruppe getötet und vernichtet. Und dann mit der Geschichte gab es, dass die Christen verschiedene Meinungen gehabt haben, bis sie eine Synode gehabt haben, und die haben entschieden, auch diese Dreifaltigkeiten oder drei, sage ich jetzt mal, glaube ich, drei Personen, eine Person. Und da gab es eine große Diskussion und Streit unter ihnen, was ist mit dem Heiligen Geist? Ist das ein Teil Gottes oder Teil Menschen? Und deshalb haben sie diese Dreifaltigkeiten gemacht und drei Personen, eine Person. Und wenn man heute den Papst selber fragt, kannst du das erklären? Der sagt, keiner kann dir das erklären, wie die drei sind und sowas. Und dann haben sie diese Philosophie. Übrigens, diese Philosophie gab es auch vor den Christen. Es gab auch in anderen Nationen, dass sie gesagt haben, jemand ist Sohn Gottes und Gott ist in Gestalt eines Menschen zur Erde gekommen und der geht wieder und sowas. Es gibt diese ähnlichen Aussagen. Möge Allah uns bewahren. Für uns, barakallahu fikum, jeder, der sich zu Christentum bekennt, wenn er auch sagt, Jesus ist Gott oder Sohn Gottes oder drei in einem und Dreifaltigkeit, der ist für uns Christ. Der ist für uns Christ. Für uns ist er Christ. Aber natürlich, es gibt auch bei den Christen bestimmte Themen, die vielleicht einen Christen vom Christentum ausschließen. Ja. Ja, das wissen wir. Genau wie Muslime. Zum Beispiel ein Muslim sagt, La ilaha Muhammad Rasulullah, und der sagt, ich glaube nur an die Hälfte des Korans. Ist er Muslim? Ja. Oder einer sagt, La ilaha Muhammad Rasulullah, sagt, ja, es gibt einen Propheten nach dem Propheten. Ist er Muslim? Natürlich nicht. Deshalb aber von der Grundlage, dass man sagt, ja, nur Christen sind die Leute, die an Allah glauben und die sagen nicht, Jesus ist Sohn Gottes oder Jesus ist nicht Gott, Dreifaltigkeit, Sohn, Vater, Sohn, Heiliger Geist, nein. Das sind Christen und die haben das gesagt und das steht im Koran, Barakallahu fikum, Jazakallahu. Diejenigen, die mit Isa a.s. waren, aber die sind die wahren, richtigen Muslime. Und die sind die Christen, die richtig Isa gefolgt haben. Die sind wie wir. Die sind Muslime und die haben, barakallahu fikum, das gemacht, was Allah ihnen befohlen hat. Aber ob es von ihnen noch was gibt? Ja, es gab. Zum Beispiel, wenn ihr die Geschichte von Abu Dharr al-Ghafari kennt und von Salman und von einigen Sahaba, dass sie bestimmte Rabbiner und bestimmte Christen getroffen haben, die haben ihnen gesagt, dass Allah der Einzige ist und so. Waraq ibn Nawfal, der Cousin von Khadija, der hat auch gesagt, Allah ist einer. Es gab von Christen noch Leute, die richtiges Christentum gehabt haben. Aber heute ist es natürlich verfälscht und das sagen wir als Muslime, aber jeder seins. Aber trotzdem, wir sagen, die Juden, die Christen, die heute sind, mit dem, was sie sagen,
dass sie Schirp begehen und sowas, die bleiben von uns Juden Christen, weil die Leute der Schrift sind. Allah Ta'ala ala wa a'lam. Es ist richtig, die Ayat über das Schlachten so auszulegen, dass man das Fleisch von Aldi und sowas kaufen, essen kann, oder ist diese Auslegung falsch? Das ist falsch. Die Auslegung, dass man vielleicht von diesen Baraklofikum Fleischereien von Kuffar, dass man isst, und da sagt man, ja, sowieso Allah hat uns erlaubt, dass wir von dem Essen, von dem Fleisch, von dem, was die Juden, die Christen geschlachtet haben, essen. Erstmal, Europa ist kein christliches Land und kein jüdisches Land, damit wir sagen, das ist jüdisch-christlich. Nummer eins. Nummer zwei, Europa, Barakallahu fikum, ist ein Land, was mit der Religion nichts zu tun hat, sondern Europa, wenn man sagt, Revolution, französische Revolution, französische Revolution, das erste bei französischer Revolution war, wir wollen keine Religion. Deshalb, Barakallahu fikum, man sollte, wir kennen die Leute. Okay, es gibt bestimmte Gebiete, zum Beispiel Vatikan oder Italien, ist anders als natürlich Barakallahu fikum Polen oder zum Beispiel DDR oder werde ich sagen Rumänien oder solche Gebiete. Und heute in unserer Zeit, natürlich Barakallahu fikum in manchen Gebieten, in Bayern, in Deutschland zum Beispiel, das sind anders als Sachsen oder Brandenburg. Das wissen wir doch. Aber allgemein, heute Europa ist kein christliches Land und das wissen wir. Und komischerweise, ich meine, warum sind wir so billig? Die wollen sie unbedingt als Christen und sowas. Ich meine, wie einige, die sagen, ich bin Atheist, ich bin kein Christ, trotzdem, nein, bist du. Jemand kommt und sagt, ich bin kein Muslim, sag ja, trotzdem bist du Muslim. Subhanallah. Und am Ende haben wir Bücher von einigen, Subhanallah. Die haben gesagt, Goethe wäre Muslim. Unser Bruder Goethe. Möge Allah uns bewahren. Ja, wie jetzt diese Adhan-Geschichte. Europa hat Adhan erlaubt. Oder was ist Adhan erlaubt? Hochzeit mit euch ist heute beendet. Heute haben sie angefangen. Corona. Dann islamistischer Terror. Nach einer Woche Corona. Extremisten. Nach drei Wochen Corona, Extremisten. Nach vier Wochen Extremisten. Lasst euch nicht täuschen. Die Hochzeit ist schnell, Barakallahu fikum, zur Scheidung gekommen, weil diese Leute uns nicht wollen und nicht haben wollen. Ja, deshalb möge Allah uns bewahren. Die Sache ist klar doch. Wer hat das geschlachtet, wissen wir nicht. Wer hat dieses Fleisch bei Aldi, Lidl oder bei Kaufland oder bei, wer hat das geschlachtet? Wisst ihr? Nein. Kann das sein, dass ein Atheist das gemacht haben? Ja. Kann das sein Muslim? Ja. Kann das sein Christ? Ja. Kann sein Jude? Ja. Kann sein Ahmadi, Qadiani? Ja. Kann alles sein. Buddhist, Hindus? Alles kann sein. Ja. Bist du sicher, wer das geschlachtet hat? Nein. Dann wieso isst du? Sag mir, ja, Hadith von Aisha. Hadith von Aisha geht um Bismillah, nicht um Schlachten. Möge Allah uns bewahren. Wirst du etwas, zum Beispiel du fährst und du siehst auf der Straße ein Lamm oder ein Schaf, was verendet ist. Wirst du davon ein Stück Fleisch nehmen und essen? A'udhu billah, ja, was ist der Unterschied zwischen dem Fleisch, was nicht geschlachtet wird? Hier wird nicht geschlachtet. Hier stechen sie im Herzen. Bei den wenigsten, die schlachten richtig. Möge Allah muss man machen. Ah, jeder seins. Und übrigens, früher haben wir bei Muslimen nicht gefragt, aber mittlerweile müssen wir fragen. Weil leider viele Muslime, die kaufen das normal und sowas. Und es gibt so eine Fatwa von dieser, wie heißt das, diese europäische katastrophale Zerstörung der Religion Komitee. Die haben immer alles, was gegen den Islam ist, dann sofort schießen sie. Möge Allah uns bewahren. Für Hadith, Nukat an den Nahr und Jannah, an den Jinn, an den Wahid. Es gibt, Barakallahu fikum, هذه الأمور, أن الإنسان يعمل نكتة, يعني للضحك, حول الإسلام والجنة والنار, وجبريل أتى والملائكة أتت وسألت وكذا, هذا لا يجوز.
وهذا كفر، هذا كفر. وبارك الله فيكم، مثل هذه الأمور إرسالها وإشاعتها بين المسلمين إشاعة للكفر والضلال بين المسلمين، فلا يجوز قولا واحدا. والذي يستهزئ بالله ويستهزئ بالنبي ويستهزئ بالملائكة ويستهزئ بدين الإسلام فهذا مو مسلم. والاستهزاء بدين الله سبحانه وتعالى هذا ناقض من نواقض الإسلام ترى. فنسأل الله العافية والسلام، ما يجوز أبدا هذه النكت. والله كان واحد في الجنة وجاه الشيطان ومدري شو كذا، وهذه الأمور واحد بده يموت وجته الملائكة وكذا، هذا أبدا لا يجوز. أو يودون للنار، قال للنار لكن نطول فلوس الحج، هذا كله لا يجوز. أعوذ بالله، في ذلك قلت لك لا تحكي. لا بس حتى الاستثارة لا يجوز. بارك الله فيكم. دي بودا زاك اسكيب فيتسة، es gibt Witze über Paradies und Hölle und diese Jannah und Nar und so weiter. Ob man, darf man sowas erzählen? Barakallahu fikum, sowas ist Kufr. Und wer sowas erzählt, wer sich lustig macht über Allah, über den Propheten oder über den Islam und sowas, diese Person ist vom Islam ausgeschlossen. Das ist ein Grund, vom Islam ausgeschlossen zu werden. Aufpassen. Deshalb möge Allah uns bewahren, dass man, ich meine, findest du nicht nur, dass du dir über den Propheten sollst und dich lustig machst oder über die Sahaba und über den Koran und Sunna und die Engel? Ja, jemand kam ins Paradies und die haben ihm gesagt, ja, im Paradies gibt es keine Musik. Der hat gesagt, nein, nein, ich will in die Hölle. A'udhu billah. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Man darf sowas nicht verbreiten. Auch von Chef. Ja. السؤال، هل الملائكة يعرفون نية الشخص أو الأفكار؟ لا. هل الملائكة تعرف نية الشخص أو أفكار الشخص؟ لا، لا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى ولا يعلم. ولكن الملائكة متى تعرف هذا الأمر؟ لما الله سبحانه وتعالى يوحي إليها يقول لها مثلا فلان سيفعل كذا، فلان سيفعل كذا. أما هي أبدا لا يعلم الغيب إلا الله. ظاهر الحديث أنه إذا هم عبد الحسن فاكتبوها يلهمونها الألهم. هي إرادتك أنت، من وين عرفت الملائكة؟ من رب العالمين، من رب العالمين عرفتها، مو منك يعني، مو منها نفسها. Wann der Vater die Heirat ablehnt, weil der Mann 9 Jahre älter ist als seine Tochter, obwohl die Frau und der Mann zueinander passen vom Islam, darf ein Imam der Wali sein? Barakallahu fikum, da muss man diese Frage muss wegen alter Unterschied. Natürlich, das ist kein weder islamischer noch, sage ich jetzt, gewöhnlicher Grund ist, dass man sagt, ja, weil er 9 Jahre älter ist, ich bevorzuge, dass der Mann 10 Jahre auch und 12, 13 Jahre älter ist als die Frau. Okay, ich meine, das ist kein Grund eigentlich. Aber da muss man andere Aspekte anschauen. Und wenn das nur dieser Aspekt ist, dann kann die Frau zu einem Imam gehen und jemand könnte das für sie machen. Aber nachdem man mit dem Vater diskutiert hat, vielleicht kommt er zurück, möge Allah ihn recht leiten. Die sich Christen nennen, von denen kann man Fleisch essen, aber vorher müssen die Bismillah sagen. Also kann man zum Beispiel von Jäger Fleisch kaufen, wie Reh oder Hirsch. Oder muss man die Jäger dann vorher fragen? Du musst ihn vorher fragen. Und das geht darum, dass er Christ ist. Okay? Und wenn er schlachtet oder wenn er jagt, dann sagst du selber Bismillah, kein Problem. Pass auf, zwei Themen sind wichtig. Schlachten oder jagen. Die Art von Schlachten, Art von Jagen. Und dann Bismillah erwähnen. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Er sagt, ich bin Christ und Gott sagt, ihr seid meine Kinder. Nein, Gott hat das nicht gesagt, ihr seid meine Kinder. Das ist bei euch, ihr sagt, wir sind Kinder Gottes. Aber Al-Khalqu Iyalullah, das heißt nicht seine Kinder, sondern Allah subhanahu wa ta'ala hat keine Kinder. Sondern was mit Kinder hier bedeutet, was im Alten Testament auch ist, das bedeutet, ihr seid diejenigen, die sozusagen von Allah abhängig seid. Abhängig seid, wie Kinder vom Vater.
Die Kinder, die brauchen Versorgung. Und wenn man bringt ihnen Versorgung, ihr Vater. Und das ist auch die Geschöpfe, die brauchen Allah subhanahu wa ta'ala, weil ohne seine Versorgung, ohne seine Hilfe können sie nicht machen. Allah hat keine Kinder und er braucht keine Kinder. Und Allah hat kein Kind und kein Sohn und keine Tochter. Und die Engel sind auch nicht seine Töchter. Aber ihr denkt so, Allah subhanahu wa ta'ala wird am letzten Tag entscheiden. Es ist erlaubt, im Tarawih mit dem Mushaf oder Handy in der Hand zu beten. Wie viel muss man je Raka lesen und am Ende, um Ende Ramadan den Koran durchzulesen? Erstmal, man braucht den Koran nicht durchzulesen im Tarawih-Gebet. Man muss nicht den Koran, oder man sollte auch das nicht. Du kannst auch von mir aus nur jeden Tag bei jeder Raka ein Eier oder zwei Eier oder drei Eier vom Koran lesen, kein Problem. Zweitens, Barakallahu fikum, darf man Mushaf oder Handy in der Hand nehmen? Wenn du allein betest, dann ja, darfst du das machen. Und du kannst zum Beispiel eine Seite, zwei Seiten lesen, wie du willst. Wenn du hinter einem Imam betest, dann lieber und besser und richtiger ist, dass der Imam von seinem Gedächtnis liest. Wenn er aber vielleicht vergisst oder wenn er nicht in der Lage ist und er liest, dann darf er nur vom Koran lesen. Nicht jetzt, dass wir wie manche Bilder hinter dem Imam, jeder hat Koran, 20, 30 Leute haben Koran und der Imam auch hat Koran. Das ist kein Tarawih mehr. Das ist eine Lesung vom Koran. Das möge Allah subhanahu wa ta'ala. Und Tarawih-Gebet ist kein Tarawih-Gebet ist kein Pflicht, ist kein Pflicht, sondern Tarawih-Gebet, Barakallahu fikum, ist ein Sunnah-Gebet. Deshalb, wenn die Moscheen jetzt zu sind in Ramadan, dann können die Leute auch zu Hause beten, kein Problem. Auch wenn die Moscheen nicht zu sind, dann kannst du zu Hause Tarawih beten, kein Problem. Wie viel Raka? Man betet, Barakallahu fikum, man betet 8 Qiyam al-Layl und 3 Witr oder 10 und 1, das wird maximal 11 Raka. 11, nicht mehr. Da sagt man, in Mekka beten sie 20, woanders 20. Die Sunna sind 11 Raka. Sunna ist nicht Mekka. Und Sunna ist nicht woanders und Sunna ist nicht die Mehrheit. Sunna ist, Allah sagt, der Prophet sagt, die Sahaba sagen, Radwallah. Allah Ta'ala ala wa a'lam. Dann haben wir hier. Und esst nicht von dem, worüber der Name Allahs nicht ausgesprochen worden ist. Das ist wahrlich Frevel. Die Satane geben ihren Schützlingen in der Tat ein, mit euch zu streiten, wenn ihr ihnen gehorsamt hierfür war, Götzendiener. Wenn man Fleisch isst, was nicht in Allahs Namen geschlachtet wurde, ist das Schirk, wenn man dazu verführt worden ist? Oder wie ist das richtig so? Nein, das ist kein Schirk. Das ist kein Schirk, wenn du dies, zum Beispiel, wenn jemand jetzt Fleisch von Aldi kauft oder von Lidl und isst das, dann begeht man Haram. Aber Schirk, nein. Schirk ist was anderes, Barakallahu fikum. Schirk ist Gehorchen von Kuffar, indem sie von dir etwas verlangen und du machst das nicht mehr für Allah subhanahu wa ta'ala oder du machst das für sie. Das ist Schirk. Das bedeutet, Allah sagt dir, du darfst nicht von diesem Fleisch essen. Und die Kuffar sagen dir, doch, iss von diesem. Und du gehorchst ihnen und du isst von dem. Dann hier gibt es die Bedeutung von Schirk dabei, weil du Allahs Befehl nicht gefolgt hast, sondern du hast von ihnen genommen. Schirk-Bedeutung ist dabei, aber das heißt nicht, dass man kein Moslem ist oder sowas. Möge Allah uns bewahren. Es ist gesund, wenn man Eifersucht verspürt, wenn Allah andere Geschwister mehr liebt als einem selbst, weil man sich wünscht, am meisten von ihnen geliebt zu werden. Aber natürlich will man, dass auch die anderen geliebt werden. Aber trotzdem verspürt man diese Eifersucht. Ja, und wie weißt du, dass Allah die anderen liebt? Mehr als dich? Wie willst du das wissen? Dass sie mehr Geld haben, zum Beispiel? Oder dass sie
wie willst du es wissen, dass sie mehr beten oder mehr spenden oder mehr? Was sind die Merkmale, dass Allah subhanahu wa ta'ala die Person X mehr liebt als Person Y? Deshalb, barakallahu fikum, diese Frage ist natürlich ein bisschen übertrieben, tut mir leid. Das ist ein bisschen übertrieben, weil man nicht weiß, wen Allah subhanahu wa ta'ala mehr liebt. Erstmal. Zweitens, wenn du denkst, dass Allah andere mehr liebt als dich, dann versuch mal, das zu praktizieren, was Allah liebt, und das zu unterlassen, was Allah nicht liebt, subhanahu wa ta'ala. Dann wirst du das schaffen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala auf dem richtigen Weg Islam festigen. Subhanakallah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.